Tschu, tschu, tschu. Mindtree. Break down. Boom. Ja, dann kommt wieder der mit seinem fucking Verlangsamungs-OP, Oh, Super Gangster Shit. Ah, Wo was der Eck? Zum, dann haut er ab. Wow, lass mich nicht allein zurück. Ah, für was habe ich jetzt echt geflasht? Jetzt ist eins von nicht denen Mysterien, die noch unauf. Oh, auf ihn! Jawoll! Ich hab gar nicht gecheckt, dass der einer ist, und dann habe ich mal die. Ja. Ich geh zurück. Bevor noch so eine Uhr Gaga. Ah ja, mal auf Malmortius ist schon noch ein guter Counter zu seiner Ulti. Du hast recht, aber ich kann keine AD brauchen. Eben. Aber ich, nach dem kaufen wir das als Nächstes. Ja, ich muss jetzt mehr AP haben. Ah nein, ich muss deffen. Also, Late Game Champs haben wir Irelia Mehr. Und fertig. Im Graves. Was um mich? Fick dich, du Arsch! Du bist kein Late Game Champ. Du bist Achtung, ein da Noob. kommt etwas auf dich zugerannt. Es geht direkt an, was du. Hat So jemand bin ich Late Wards? Game nicht gut. Zieh dann mal später meine AP rein. Ah, wo bist du her? Wenn ich Yeah. dann mal so 500 Ah. AP habe, weißt, dringende Bomben machen, macht das schon geil Damage. Irgendwo da oben ist vorher Alice in rumgeplatscht. Alle kauft dir Schuhe. Ja, nicht nach dort rein. Ich habe kein Geld für Schuhe, jetzt Warts ausgegeben. Alles. Nicht gut. Shit, wer hat der Elektron so? Oh, 11 Kills hat noch. Du mal noch Äh, einen Oberbursch. Irelia? Oberbursch. Er steckt ein wie 30. Alle, Kann nicht den Oberbursch. besten Farm fallen. Ah, das ist nicht da drin. Wer ist Da hier? ist etwas, so ein Riesalligator. Das ist nicht die falsche Richtung gefeiert. Wie viele Ultis muss da noch erleiden? Meine auch noch. Jetzt geht's nicht, Mann. Jetzt töten wir noch. Hey, vier Ultis hat er abbekommen. So ein armer Typ. Oh Mann, ich wollte mal einen Kill. Hey, Motherfucker, Mann. Sorry. Nein, nein. Ah, gut. Ja, hat der nur den Heiler Kleinen bekommen. abbekommen, jetzt renn doch nicht gerade so dumm. Wir sind da zwischen zwei Türmen, nur so zur Info. Da ist einer kaum kurz vor dem kaputt gegangen. Ich denke, oh, der Mauer vertippt. Failbombe. Ja, wenn er ausweicht. Meine Uhr Matrix. Du darfst ihn nicht lassen ausweichen. Lach Ja. mit. Ey, Kiste. Oh. Boom! Ah, da schaust du, ja. Da kommt's denn blöde, was? Oh, jetzt kommt wieder der. Es ist schon wieder der da. Hey, ja, Speedy hat da weg. Okay. Er ist fast tot, nur so. Mann, Leute! Da. Ich habe kein Mana mehr. Uah. Da ist ein Lowlife Wow. Renek. Out of Mana. Geht weg jetzt. Ja, ich kann euch nicht mehr unterstützen. Sterbt nur dabei. Oder man macht anständigen Kill. Und tot. Aber ich habe noch einen Kill gemacht. Oh, waste. Back, back. Gott, verdammt. So, da hätten wir's. Mal auf Du mal nimmst das nicht im Ernst alles auf. Mal. Okay. All that crazy shit. Ja, das ist so. Ja, sobald der Renek tot ist, fehlt dort das ganze Team von ihnen. Aber dann nur dank mir natürlich. Ja, ist klar. Hey, ich habe es von 1:4 auf 5:5 geschafft. Ich habe es von 1-1 auf 6-2 geschafft. In Amerika ist eben doch noch alles möglich. Vom Tellerwäscher zu Millionen. Wow. Ich wurde vom Mutterficker zum Milliardär. Vom Drogensüchtigen zum Drogenabhängigen. Wow. Die Steigerung. Von bad to worst. Da guckst du, Irelia, hä? Die ist sicher noch schlechter als ich. Shit, ja. Hure. Shit, ja. Ist sogar noch schlechter als ich. Ja. Ist das überhaupt noch vermöglichbar? Autsch. Das verletzt meine Gefühle. Ich warte schnell, lauf schnell mein Dings. In meine Sprengladung da hier. Wieso? Ah, noch Ah, da bekomme ich 190 Gold, okay. Nein, ist nicht so. Oh. Mir springt es darum weg von Gegner, aber das bündelt die auch nicht. Wir morden. Aber die hast auch gemeint, du willst mich umbringen. Ja, es bräuchte ein bisschen mehr bei deinen 2000 Leben. Von hinten. Ja, von hinten. Sorry. Oh, Giele, tut nicht gegen so. Wir wollen hier etwas auf YouTube stellen. Eben. Es erwartest du auf YouTube anders. Ah, easy kill, man. Der Unterschied. Oh, Renek von hing. Hing. Was hing? Aha. Ja, von hing. Ist mir richtig. Ah, das hingen. Ein Sieg steckt weg wie 30. Jetzt mal meine Ulti nicht gebraucht. Bin jetzt nicht so ein Arsch. Ja, ich bin auch der Support, der macht es wieder raus, oder? Du hast dir einmal Schüle gekauft, die man kann brauchen kann. Einigermaßen. Ja, ich kann dich schneller heilen. Ja. Oh, 5 Sekunden. Ah, er hat mich fest gehabt, wegen dem wir nicht können töten. Nix gebraucht. Oh, jetzt noch nicht so. Mal, jetzt tu nicht so. Du bist ein Weichei. 8, 2, 8, 2, puh, tschipa, puh, tschipa, pa. Was? Bam, Super Minions. Wah, wah, wah. Nicht Ja, aggressiv. wir machen jetzt den. Sehr seriously. Seriously? Mhm. Kenn ich nicht. Ja, ne, keine Ahnung, was es ist. KP. Ja, Irelia macht ein Solo. Ja, Irelia macht ein Duo, Trio, Quattro, Panta. Penta. Die kommen schon. Drauf, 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 das schaffen wir noch. Ah, da haben wir ihn. Ich wollte aber noch 100 Gold für Archangel Stuff. Sonst werde ich sauer. Ja, was hast du für einen Speed? Schwere Träumerei, Junge. Nein, Hekka. Ja, aber man nimmt trotzdem nicht nach. Sicher hast du ihn gestört. Du bist ein bisschen immun Oh. gegen. Ha! Ey, kassieren, Mann, alte fette Frau. Adieu, ich bin Base. Ja, jetzt gehst du nicht mehr zurück zur Base kommen. Jetzt musst du herstellen, Dance. Fertig. Mann, ich hatte noch 3000 Gold gehabt, wegen euch kann ich es nicht kaufen. Ah.